Herzlich Willkommen zu unserem Impuls am Mittwoch. Und ich stehe wieder in Rodensee in unserer Rosenkranzkapelle und habe eine Frage für Sie mitgebracht. Kennen Sie eigentlich ein ökumenisches Marienlied? Nein? Dann sind Sie genau richtig heute bei uns. Ich habe Ihnen eins mitgebracht. Mit dir, Maria, singen wir, heißt es. Bei den evangelischen Freunden ist es zu finden unter den Adventsliedern. Bei uns im katholischen Gesangbuch leider nur den Anhängen der einzelnen Bistümer, aber leider nicht im Anhang der Ostbistümer. Dafür aber im Anhang von Hamburg, Osnabrück, Rottenburg, Stuttgart oder Fulda, um nur einige zu nennen, dort unter der Nummer 905. Geschrieben hat dieses Lied der evangelische Pfarrer Eugen Eckert und Winfried Offerle 1994. Vielleicht kennen Sie einige anderen Lieder von ihm. Meine engen Grenzen, eingeladen zum Fest des Glaubens, bewahre uns Gott, um nur mal drei zu nennen. Dieses Marienlied hat den Eindruck, als würden wir gerade Maria auf der Straße treffen und beschließt, dass wir gemeinsam ein Lied singen. Gemeinsam preisen wir die befreienden Taten Gottes. Und in den Strophen erfährt der Sänger eine Solidarität zwischen ihm und Maria. Denn beide kennen die Realität des Lebens. Und beide haben die gleiche Hoffnung, nämlich Jesus Christus. Und das kommt in diesem Lied zum Ausdruck. Und damit haben wir Katholiken ja gar kein Problem, denn auch die biblischen Befunde und sogar zwei Mariendogmen sind in diesem Lied verwurschtelt. Seien Sie also gespannt und ich lade Sie ein, mitzusingen oder Sie das Lied anzuhören. Den Text dazu werden wir im Video mit einblenden. Viel Spaß dabei. Mit dir, Maria, singen wir von Gottes Sein in unserer Zeit. und trägt die Hoffnung, die du tust. Es kommt der Tag, der uns verbreit. Es scheint ein Gott durch jede Nacht, ich heiße Gott, Magnifikat. und trägt die Hoffnung, die du trugst. Es kommt der Tag, der uns befreit. Du weißt, um Tränen kurz und klein, du weißt, dass Menschen beugnet mir. Doch du besingst den, der befreit. Weißt, dass das Leben letztlich singt. Mit dir, Maria, singen wir von Gottes Sein in unserer Zeit. uns trägt die Hoffnung, die du trugst. Es kommt der Tag, der uns befreit. Du weißt, dass es letztlich singt. Mit dir, Maria, singen wir von Gottes Sein in unserer Zeit. Uns trägt die Hoffnung, du du trugst, es kommt der Tag, der uns befreit. Ich traute nie durch jede Nacht, pflanzt gute Lebensmelodie. Es kommt der satt und fröhliche Nacht, der deinen Mut den Menschen verliebt. Mit dir, Maria, singen wir von Gottes Heil in unsere Zeit. Uns trägt die Hoffnung, die du trugst, es kommt der Tag, der uns befreit. Und herzlichen Dank fürs Mitsingen, vielen Dank für dieses spezielle Experiment heute. Bleiben Sie behütet, Maria mit dem Kinderlieb uns allen deinen Segen gib.